guck doch mal. Sein will sagen, dass das jetzt klein ist. Doink, da doink, da doink. Oh, das sieht so gut aus. Da doink, da doink. 10 Jahre. Das ist so schön. Also das musst du ja jeden Tag, ne? Ist doch cool. Dieses Stück ist doch cool. Oh!
wir würden schon ein Hotel nehmen, wo vielleicht ein Indoor-Spielplatz oder ein schöner Schilderpool oder was. Du musst ja unten schlafen. Wir sind auch nicht in jeder Nacht am Strand. Das ist auf Teneriffa ist der Auer ziemlich an den Tag. Oh, yes, ich kann gleich los. Ich kann gleich los. Guck mal, da bist du doch das Hauptplatz. Ja. Oder? Stefan sagt, das ist Papa, diese werden noch geschoben. irgendwo muss er ja rauskommen. Das bringt ein Fahrer. So, geh mal bei Papa auf die Schulter. Wie fährt er gleich da? Der macht schon das abrufen und dann kann er. Nee, nee. Mama hat Nacken, Mama hat Rücken, Mama will dich nicht dauerhaft haben. Du hast einen Papa, der ist stark, der kann das auch. Nee, das ist ein Baby. Ja, mal gucken. Das steht auch noch. So stark euch ist ein Musik Sollte man vielleicht doch nochmal. Und hier ist die Musik. Was? Ich kann nicht. Lass es sein.
mal, jetzt geht's los. Oder wird jemand befreit? Oder wird jemand befreit? Fallschirmspringen. Ich kann gucken. Der macht doch mehr. Das war eine Freude. Das war süß.